So, hallo, wir machen heute ein Live-Commentary von MW3 2 gegen 2 gegen irgendwelche, ah, sogar ein Clan, wo aber ihren Namen nicht gleich können schreiben. Ja, wir haben schon lange kein Video mehr gemacht, aber das ist, weil wir halt einfach keine Zeit haben. Jetzt haben wir wieder Zeit, jetzt machen wir wieder ein Video und ja, ich hoffe mal, es gefällt euch. Oder wir hoffen, es gefällt euch. Achtung, es kommt gerade einer. Du hast ihn, glaub, gerade. Der andere ist, glaub, gerade. Der war dort am Campen gewesen. Ja, der andere ist an dir vorbeigelaufen im Fall. Schon? So, wenn ich es im Radar gesehen habe. Ah, das bist du gewesen. Hast du den? Aha. Es sind zwei Schaffen wir sie zu null? Nein, das glaube ich nicht. Der hat die snipert. Ja, das habe ich gesehen. Und der andere hat Shotgun. Der snipert beide. Also ich habe bis jetzt nur Sniper gesehen. Und dann Der eine hat Camper. aber schon die Ausrüstung und der andere noch nicht. Hihihi. Okay, vielleicht sollten wir auch Sniper, wenn sie schon snipert, aber ja, wir sind jetzt mal nicht so Fair. Fair oder ja, wir haben es schon, weißt du, wie lange nicht mehr gespielt. Also von dem her ist es schon gerechtfertigt, hä? Ich glaube, beide. Du spielst mit dem MP5 auf dieser Map. Nein! Hm? So ein. Schießt mich gerade an, jetzt hätte er mich einfach gekillt. Achtung, da drin ist einer. Ja, sagen wir das ein bisschen früher, amig. Ja, du rennst einfach gerade rein, wenn du siehst, dass ich da bin. Der andere hat auch irgendetwas. Was hat er? Also wie meinst du Ich das? weiß es nicht. Abschussserie? Ja, Oh mein Gott, er trifft mich nicht mal. ich weiß, wo er ist. Der ist schon ein bisschen Noob. Hey, normal. Ja, Leute, wir sind beide noch nicht mal Prestige 1. Der eine kann zwei. Wow, Hast du auch gerade auf mich schiessen? Ich habe auf dich geschossen. Ja, ich hab's gemerkt. Ich hab nur fast. Ah, der hat mich gehabt. Sollen wir snipern? Ja, nein. Keine Lust. Hitmarker. Zum Glück. Was, er an dir? Wahrscheinlich genau im Fuß geschossen oder so. Aber durch den Hitmarker bin ich zurückgeschreckt und habe ihn genau im Kopfschuss gegeben. Hey, ich kann gerade die Marke holen und du killst ihn. Oh, sorry. Er hat mich gerade im Visier gehabt. Ja, hättest du ja gleich können warten, oder? Nein, wenn er mich im Visier hat, nicht so gut. Ah, der hat seine blöde Todesserie, musst immer wegrennen. Was hat's für eine Todesserie drin? Die mit der Granate. Ah, so ein. Du killst sie mir die ganze Zeit irgendwie weg. Ich nehme, glaub, mal wirklich einen Sniper auf von dem. Ah! Granate! Die hat dich jetzt hier gekillt, ey. Ich wollte jetzt dem seine Sniper. Was hat der für einen komischen Sniper, Mann? Mit Dings drauf. Ah nein, ich kann nicht mal schnell ziehen, Perk. Jetzt habe ich das Problem. Sie sind einfach gar nicht so schlecht. Ist halt, wenn du das nächste Mal stirbst. Nein, ich hätte ihn können. Oh, jetzt kommt er mit dem PC, Beachtung. Schon? Ich spiele jetzt auch mit meiner Zweitwaffe. Oh nein, nicht MP7, ganz sicher nicht. Ja, super, der regt so auf, ohne Scheiß. Welche? Der mit dem MP7? Ich habe noch keinen mit MP7. Ah, ich habe nur einen MP7 am Boden gesehen. Oh, Ja, das ist schon das zweite Mal von dir. Was, du bist viermal verreckt? Ja, zweimal ab dem MP7 nur und zweimal einfach so, dass ich über den gerannt bin. Und einmal, Okay, ich brauche echt eine neue Waffe. Nein! Er hat mich gehabt. Wow, was hat mich da? Mein EMS hat das überhaupt schon einen Kill gemacht? Nein. Ahahaha, das kannst du haben. Du, das Serie wegen deiner scheiß MP7. Ja, Todesserie, was? Ja, ich kann schon Todesserie wegen dem mit dem MP7. Ich habe den mit dem MP7 irgendwie noch nicht so viel gesehen, glaube ich, in dem Fall. Okay, wir sollten ein bisschen etwas reden, wenn es schon so langweilig ist. Jetzt habe ich den mit dem MP7 gesehen. Also, ja, unser Kanal, wir werden sicher immer wieder Videos machen. Ja, der hat sich Aber- geflasht, kann der rausrennen. Ja, Und er kann nochmal rausrennen, weil es dort eine Tür hat. Aber wir machen einfach mehr so random irgendetwas, wo wir gerade Lust haben, und wir Vielleicht nicht mehr auch so in jede letzter Woche Zeit Let's mal Plays und so. Ein Video. Oh mein Gott, so ein Noob, ey. Okay, ein No-Scope draufballern ist auch nicht gerade pro-like, aber. Oder ein Penis zu finden. Was, Penis? Ich wollte auch. Wo ist er? Du willst auch einen. Unbedingt, ja. Schenk dir einen zum Geburtstag. Okay, ist gut, danke. Weihnachten ist leider vorbei. Ich kannst mir einfach so einen. Okay. Oh Mann, ich hätte den Sniper Controller und Ich jetzt schenk kommt dir einfach sicher der nicht MP7. einfach so. Sind Aufklärungsdrohnen. Ich weiss genau, wo der Aha. Sniper ist. Ich habe gerade den mit dem MP7 getötet. Ah, nein, und der MP7-Ding ist auch nicht dort, gell? Was, der MP7 ist auch da? Oh ja, kann ich Ah, du sehen. bist so ein Wichser, Ruhe. Ich! Ja, der hat sich auch So, gerade ich! Er ist genau auf mich zugesäckelt. Ja, und? Ich kann nichts dafür, dass ich ihn umgebracht habe. Ich habe killen. Ah shit, nein. Jetzt aber, ey. Jetzt ist dann gleich last, gell? Ich nehme Ah, mal ja. seine Sniper. Wir brauchen noch zwei. Ich habe 10-7, juhu. Was habe ich? Der mit dem Sniper hat mich Oh! Oh, der ist aber zweimal nice gewesen, glaub gekillt. ich. Gerade anschauen. Oh, der ist nicht schlecht gewesen. Ich habe 22,6. Ich brauche jetzt einen Sniper und nachher. Das ist ja gar kein Sniper. Mann. Ich versau mir jetzt noch ein bisschen meinen Score. Hä, wieso hat der jetzt doch einen Sniper dabei? Und nicht MP7, das ist einer, ja. Ja, ich sehe ihn. Wie viel Oh nein, das tut ist man noch? Last. Ich darf nicht Last machen. Ohne Sniper. Ups. Oh, weißt du was, egal. Hä? Oh, ist. Hol einfach Ja, die jetzt nicht, aber. Marke nicht. Ah ja, gell, Marke nicht holen. Es geht noch 2 Minuten. Ah, sie haben unsere Marke geholt. Oh, was? Ich habe gerade 20.000 XP bekommen für irgendetwas. Zahltag oder so. Marke nicht holen, oder? In dem Fall. Ja. Ich habe gerade einfach so 20.000 XP bekommen, das bringt mir genau nichts. Ist das MP5 im Boot? Ups. Ja, da ist eine Marke. Jetzt muss Oh, man die noch ist aber schauen, wo man easy gut. durchrennt, ey. Weiß nicht, musst du die Marke aufnehmen. Okay, die sind beide dort oben. Mehr oder weniger. Beide killt schon gut. Ja, jetzt habe ich gerade meine Semtex dort gerührt. Die MP5 ist aber gar nicht so schlecht. Ich weiss, warum spiele ich echt mit der? Oh, ich habe sie geholt. Oh. Sorry. Egal! Ah, 30:17, wir sind nicht mega schlecht gewesen. Hey, mit Okay, der geht. MP5 muss ich aber auch anfangen zu spielen. Er hat den Hitmarker gemacht. So, also. Predator bekommen da. Predator, ja. Egal, ich habe nur zwei EMS gehabt. Ja. Ah, MP5-Emblem freigeschaltet. So, jetzt, das wäre wieder mal ein Video von uns gewesen. Wir hoffen mal, es hat euch gefallen. Und ja, ihr könnt mal darauf gespannt sein, was wir als Nächstes bringen. Vielleicht DC, vielleicht nochmal ein MP. Vielleicht Ja. Black Ops. Ihr könnt sonst auch Vorschläge bringen, was ihr wollt sehen. Je nachdem machen wir dann vielleicht das. Also, in dem Fall. Tschüss. Tschüssi.